Es tut sich was im Wald Saisonstart im Naturtheater Bad Elster Das wunderschön gelegene Naturtheater Bad Elster als moderne Open-Air-Arena präsentiert im Sommer 2023 wieder einen abwechslungsreichen Saisonspielplan voller Star-Höhepunkte. Nach dem Saison-Opening mit Ernst Hutter zur Himmelfahrt stehen dabei im Sommer große Live-Events mit Weltstar Kim Wild, Helge Schneider, Semino Rossi, Pietro Lombardi, Truck Stop, Sascha oder Jan-Josef Liefers und jede Menge mehr auf dem Programm. Dazu gibt es große Sommerklassik, Familiensonntage, Kabarett und die natürliche Live-Atmosphäre inmitten des historischen Waldparks Bad Elster. Jetzt Tickets sichern! Dramatische Musik Dramatische Musik